Katzen, heilige Wesen Ägyptens. Im alten Ägypten konnte der Tod einer Katze dem Menschen die Todesstrafe einbringen. Die alten Ägypter verehrten Katzen nicht nur als Haustiere, sondern als heilige Wesen mit göttlichen Kräften. Katzen galten als Verkörperung der Göttin Bastet, die für Schutz, Fruchtbarkeit und Liebe stand. Wer einer Katze Schaden zufügte, riskierte nicht nur gesellschaftliche Ächtung, sondern auch das eigene Leben. Es gibt Berichte, dass selbst Pharaonen und hochrangige Beamte keine Ausnahme von dieser strengen Regel waren. Die Menschen glaubten, dass das Wohlergehen der Katzen direkt mit dem Wohlstand ihres Landes verbunden war. Wenn eine Katze starb, trauerten ganze Familien und manchmal sogar ganze Städte. Katzenmumien und aufwendige Bestattungen zeigen, welchen unglaublichen Stellenwert diese Tiere in der altägyptischen Gesellschaft hatten.